Vor der Hafenverwaltungsbaracke, in einer Wolke von Rum, sitzt Ole Pinelle, den Prim in der Backe, und unterhält sein Publikum. »Hab mal mit einem gefahren, und Paddy«, hieß dieser Spund, »der war der größte Sauf aus von ganz Port Hellersund. Der saß voll Sprit und Galle, und wenn er ins Wasser spieh, dann verreckte gleich jede Qualle, so giftig war das Vieh. Kalkuliere muß wieder mal tanken, wer von die Herren ist dran, ne kleine Bouteille für'n kranken erzchristlichen Steuermann.« Und dann nimmt er die Flasche, ohne ein Wort, und gießt sie runter. Und dann fährt er fort. »Kam mal ein gewaltiger Brecher, der erwischte Paddy von Deck, und unten schwamm ein Haifisch, der schnappte sich ihn weg, und wollte ihn fertig machen, doch Paddy, der hielt sich frisch. Er spuckte ihm in den Rachen, und da verschiet der Fisch. Kalkuliere muß wieder mal tanken, wer von die Herren ist dran, ne kleine Bouteille für'n kranken erzchristlichen Steuermann.« Und dann nimmt er die Flasche, ohne ein Wort, und gießt sie runter. Und dann fährt er fort. »Einst kam er sinnlos besoffen ins Obdachlosenasyl, da fand er eine alte, und die versprach ihm viel. Doch als die dürre Kruppe ihm schließlich zum Hals raushing, da spuckte sie ihm in die Suppe, daß er zugrunde ging. »Kalkuliere muß wieder mal tanken, wer von die Herren ist dran, ne kleine Bouteille für'n kranken erzchristlichen Steuermann.« Und dann nimmt er die Flasche, macht sie gleich leer, und rülpst noch einmal und lebt nicht mehr. Vor der Himmelsverwaltungsbaracke, auf einer Wolke von Schnee, sitzt Ole Pinelle in weißer Schabracke und spinnt Geschichten von See. »Hab mal mit einem gefahren, und Paddy hieß dieser Spund, der war der größte Sauf aus von ganz Port Hellasund. Der saß voll Sprit und Galle, und wenn er ins Wasser spieh, dann verreckte gleich jede Qualle, so giftig war das Vieh.« »Kalkuliere muß wieder mal beten, wer von die Engel macht mit?« Da beten sie alle betreten und denken an Rumpferschnitt. Nur einer säuft heimlich im Hintergrund, und das ist Paddy von Port Hellasund.